Kinder singen gerne und singen ist Yoga. Singen bringt dich in Balance und lässt Ruhe im Körper entstehen. Die Aufnahme der Kinder-Yoga-Cities war mir eine persönliche Herzensangelegenheit. Weil ich die Bewegungslieder zeigen möchte, die ich mit den Kindern im Yoga mache. Erde mein Körper, Wasser mein Blut. Luft, der Atem und Feuer meine Seele. Yoga-Fokus Sternstaub, alles ist verzaubert, wenn du es nur glaubst. Rühlingskurs mit dem kleinen Bären. R 일� LOVE 1 1 0 5 7